Unter 400 Kalorien und dabei auch ideal als Meal Prep geeignet. Heute machen wir einen Crispy Gnocchi Salat. Ich bin Alex, habe innerhalb von einem Jahr 15 Kilo abgenommen und hier findest du regelmäßig Rezepte, mit denen du dein Gewicht reduzieren bzw. halten kannst. Für unseren Salat brauchen wir natürlich Gnocchi und ich gebe dazu noch als Eiweißquelle Hähnchenbrust. Beides wird mit Pfeffer, Salz und Paprikapulver gewürzt und dann kommt dann für 20 Minuten bei 200 Grad in den Airfryer. Dazu mache ich dann noch Eisbergsalat, Mais und Cherrytomaten und als Dressing nehme ich eine Mischung aus Mayo-Light, Joghurt, gehackter Petersilie, Senf und Zitronensaft. Und wie immer findest du das genaue Rezept unten in der Beschreibung und speichere dir gerne dieses Rezept ab und für mehr folgt mir gerne und lass einen Like da.